Gecko hatte recht. Du spinnst. Ich verändere etwas. Hier gibt keine Bürokratie. Dagger, hier ist Sergeant Ty, haben gerade eure Arbeit gesehen. Der Luftraum ist frei für unsere Piloten. Jetzt kommt die Hauptattraktion. Wir müssen 4 Hyperschallraketen mit NXC-Sprengköpfen ausschalten. Die erreichen Mach 5 und haben eine mittlere Reichweite von 620 bis 3700 Meilen. Kurz gesagt, sie können 30 Minuten nach dem Start jeden Ort in Europa erreichen. Oben auf dem Kamm ist unser Beobachtungsposten, direkt bei dem Pax-Vorposten. Direkt da vorne. Nach dem Vorposten müsst ihr für unsere Luftabriegelungsstrategie die Basis angreifen. Pax-Reserve an Fahrzeugdepots und Nachschub ausschalten. Von dort aus geht es dann direkt zur Basis. Verstanden. Ihr habt's gehört. Bereit? Weiter geht's nicht. Okay, Marines, absitzen. Wir gehen zu Fuß. Pax-Patrouille voraus. Dagger, wir starten einen Frontalangriff. Quebec, folgt uns. Roger. Wir sehen uns auf der anderen Seite, Murphy. Okay, Team, Frontalangriff. Und ihr sagt, ich stelle. Vorwärts. Verstanden. Roger. Was jetzt, Ty? Dein Team übernimmt die Silos in den Zonen Alpha und Bravo. Wir nehmen Charlie und Delta. Roger. Wenn alle entschärft sind, sammeln wir uns am Bunker. Viel Glück, Digga. Das wird ein Spaß. Gecko, mach Meldung. Viper 1-1, hier Dagger 1-3. Ziele in Position für Luftangriff. Over. Viper 1-1, Viper 1-2 im Anflug. Verstanden, Viper. Luftunterstützung kommt. Was ist mit den Silos? Sichtkontakt? Hier bestätigt. Genau wie im Briefing. Es schadet nicht, sicher zu gehen. Legt die CIA keinen Wert auf Sorgfalt? Unser Stichwort.
Kai, danke dir. Pack setzt uns zu. Fortschritt zu Charlie nur langsam. Verstanden, Quebec. Wir nähern uns Alpha. Verstanden. Kontakt, sobald ihr das erste Silo-Ziel erreicht habt. Selbst wenn, haben sie keine Fluglotsen mehr. Wäre unmöglich gewesen, hätten wir nicht den Netzwerk ausgeschaltet. Ja, das hat uns einen Vorteil verschafft. Abstand von den Treibstofftanks! Sie können hochgehen! Feuer eröffnen! Bin dran! Quebec, Statusbericht. Wir sind auf dem Weg zum Silo Charlie, aber Pax leistet schweren Widerstand. Viper 1-1. Bestätige Sichtkontakt zu einem Jet, der unserer Verteidigung entgangen ist. Erledige sofortige Unterstützung. Over. Oh, Scheiße! Sie brauchen eine Zielerfassung gegen den Jet. Murphy, jetzt! Ultrason bestätigt! Schießen Sie ihn ab! Feuern Sie! Ja, so gefällt mir das! Gut geschossen, Murphy. Noch haben wir es nicht geschafft. Erste Silo voraus! Feuer eröffnen. Verstanden. Hemlock, das ist die erste Rakete. Beeilung! Verdammt! Das NXP vermischt sich! Wie lange bis es einsatzfähig ist? Nicht lange! Gebt mir Deckung! Ich sichere euch ab! Wenn die hier aktiviert wurde, dann auch die anderen. Quebec, hört ihr? Laut und deutlich, Dagger. Wir haben hier ein Problem. NXC bei Alpha versucht sich bereits. Roger. Wir haben Charlie erreicht. Bestätigen, sobald ausgeschaltet. Fertig! Weiter. Erstes Silo erledigt, Teil. Rücken vor zu Bravo. Starke Taktaktivität. Sie regeln die Silos ab. Sie wissen, dass die Raketen unser Ziel sind. Erwartet schweren Widerstand. Verstanden. Viel Glück. Viking 5-2 aussteigen. Wir brauchen diesen Panzer. Durchladen. Pax weiß, dass wir kommen. Kampfpanzer kommen durch. Murphy, wir haben die NXP-Rakete in Charlie entschärft. Die Mission war fast abgeschlossen. Die Zeit ist gegen uns. Verstanden, Teil. Beeilung, wir haben nicht viel Zeit.
Verdammt, die Mischung ist abgeschlossen. Murphy, unsere einzige Option ist, das Gehäuse zu durchstoßen. Wird das funktionieren? Wenn wir Glück haben. Oder das Nanogemisch entzündet sich und nimmt uns und alles andere hier mit. Scheiße! Ty, das NXC bei Bravo ist vollständig gemischt. Wenn das bei Delta auch so ist, müsst ihr das Gehäuse durchstoßen. Verstanden. Du weißt, was dann passieren kann. Ja. Konzentrier du dich auf deine Aufgabe, Murphy. Hemlock, durchstoß das Gehäuse. Tagger, gib mir Deckung! Gib mir Deckung! Verstanden! Wir brauchen eine bessere Position! Wir brauchen Rauch an dieser Position. Ich gebe nicht auf! Moment! Brauche Deckung! Angriff. Schon dabei. Weiter! Nicht nachlassen! Sie sind in Deckung! Gib mir Deckung! Und das Magazin wechseln! Hemlock. Los! Das Gehäuse ist durchstoßen. Bravo entschärft. Oh Mann, wir haben es geschafft. Letzte Etappe, Dagger. Geben wir uns zum Bunker und treffen uns mit Quebec. Danach holen wir uns Kincaid. Laut Briefing ist er im Kontrollraum. Dann ist das unser Ziel. Hier drüben! Wenn die Rakete startet, werden wir... Sie wird nicht vom Boden abheben! Ty, Es war mir eine Ehre, mit euch zu dienen, Dagger. Bringt es zu Ende. die Ehre lag ganz bei uns, Ty. Augen auf. Mills, Verbindung ist schlecht, aber wir hören. Over. Murphy, seid ihr okay? Was ist los, verdammt? Quebec. Alle gefallen. Und die anderen? Die NXCs? Überschallraketen sind aus dem Spiel. Gut. Kincaid müsste in dem Bunker sein. Wie wär's mit Bombern? Die NXCs sind zerstört. Negativ. Ich brauche positive Identifikation, dass das Hauptziel eliminiert ist. Mills out. Boss, wie geht's weiter? Wir haben Kincaid in die Ecke gedrängt. Nach allem, was er tat. Was er uns genommen hat. Es endet hier. Seine Provokationen. Damit wir zögern und diesen Kampf anzweifeln. Wir haben schwer gelitten. Gute Leute verloren. Das darf nicht umsonst gewesen sein. Wir entscheiden, wie es endet. Nicht Pax.
Immer treu? Immer vorwärts. Immer vorwärts. Mit niemandem sonst wäre ich lieber in diesem Kampf. Bringen wir es zu Ende? Feindliche Kräfte gesichtet! Feuer frei! Roger. Hinter mir! Bewegung! Waffen entsichern! Gesichert? Gesichert. Bereich sicher. Verdammt! Der Weg zum Aufzug ist zerstört! Murphy, die Wand da. Wir könnten sie sprengen. Führt sicher irgendwo hin. Ja, in eine Kantine von Pax. Ein Versuch ist es wert. Mills, Route zum ersten Stockwerk blockiert. Wir sind durch eine Wand rechts. Durch den Vorratsraum und dann die Treppe rauf. Wo wären wir nur ohne Pläne? Wollte Pax die ganze Zeit mit NXC ein Land in Europa angreifen? Nicht nur in Europa, wer weiß wo sonst noch. Genau dafür stehen wir. Chaos. Das will niemals was anderes heißen. Ein verdammtes Labyrinth mit einer Ratte, die am Ende auf uns wartet. Das macht dich so sicher. Er war nie woanders. Es wäre typisch King Case, auf uns zu warten. Kontakt voraus! Weiterfeuern! Ganz ruhig, ich bin hier. Dann. Keine Gegner mehr. Kontrollraum ist im nächsten Stockwerk. Wir müssen nach oben. Steiger, seid vorsichtig. Vergesst nicht, er ist ein raffinierter Hund. Zögert nicht. Wenn ihr schießen könnt, schießt ihr. Verstanden? Verstanden. Womit auch immer er uns da oben konfrontiert. Noch bestimmen wir, wie es endet. Bringen wir. Keine Gnade, Marines. Mir nach. Feuer frei. Sie sind verstanden! Hemlock, Granate auf diese Position. Räuchert sie auf! Gecko braucht einen Sani! Feuer frei. Hemlock braucht einen Sani! Wach bleiben. Rück dich zusammen.
Bin getroffen! Hemlock, wirf eine Granate. Bedient euch! Feuer eröffnen. Angreifen. Macht sie fertig, Raum Digga! gesichert. Lob, Hemlock, Raum durchsuchen und Feuerschutz für Gecko und mich. Flanke sichern! Kein Zögern. Hast du eine Lektion vom letzten Mal gelernt, was, Kumpel? Oh, Carter wäre mächtig stolz. Lustig. Manche müssen einfach immer den Helden spielen. Und manche halten einfach nicht das Maul. Ich wurde bereits verraten. Ich habe Narben, aber ich spüre nichts. Dank Carter. Aber er hat dafür bezahlt, oder? Pass auf dieses Stück Scheiße auf. Mills, bestätige Jackpot zu Stonegate. Ziel verwundet, aber stabil. Stell Melissa schöne Grüße vom Gitter. Du solltest doch die Schnauze halten! Schalt ihn aus, Murphy. Wir nehmen ihn fest. Er darf die Anlage nicht verlassen. Frag sie, warum sie unbedingt meinen Tod will. Du bist hier, um für sie die Drecksarbeit zu Er machen. spielt Spielchen mit dir, wie mit Carter. Ich bin ihr Agent. Die ganze Zeit hatte Pax die Unterstützung der CIA, du dämlicher Idiot. Mills! Wovon zum Henker redest du da? Das war ihr Plan. Zusammen mit ihren Kumpanen. Sie brauchten einen scheiß Bösewicht. Er lügt. Und den haben sie auch gekriegt. Georgien, Brooklyn, Carter, alles wegen ihm. Dylan, wir erfüllen unsere patriotische Pflicht. So beenden wir das hier. Das darf nie wieder passieren. Es endet mit ihm. Unser Job ist es. Befehle zu befolgen. Und ich befehle Ihnen, die Mission zu beenden, Marine. Sie benutzt dich. Genau wie mich. Du hast dich als Soldat verpflichtet. Nicht als feiger CIA-Killer. Patriotismus sollte der Logik nicht im Weg stehen. Murphy, Fessel ihn. Sag mal, hast du Auftragskiller in deinem Team? Hemlock, Kommt schon, ihr seid doch alle zu klug, um nach ihrer Pfeife zu tanzen. Was machst du denn? Verrückt! Stonegate ist erledigt. In seiner Hand. Das Messer. Mills. Mills, hören Sie! Die Bomber sind hier. die machen hier alles platt. Kate hat's gesagt. Wir sind entbehrlich. Sie wird uns alle hier begraben. Jäger, los! Jetzt! Luftunterstützung kommen! Decker Watch 3 noch immer in der Anlage! Hört ihr mich? Fuchsblock hier! Granate kommt! Sie kommen zurück zu den Feuerwehr! Steigt ein! Frag mich später. Wir müssen los. Man spürt die Hitze mit hierher! Stellt euch die Zerstörung vor, wenn die Raketen gestartet werden!
ist nicht vorbei. Er wird dafür bezahlen. Für alles. Ich habe eine Lösung. Leck mich doch! Du hast unsere Lösung gerade erschaffen! Auf Kincaid war niemand Verlass. Männer wie er stiften immer nur Chaos. Er hätte uns betrogen, statt zu kooperieren. Wir brauchen eine andere Strategie gegen Mills und ihre Verbündeten. Ob es uns gefällt oder nicht, wir beenden das hier. Gemeinsam. Oh Mann, hoffentlich singt sie. Denn Pax wird mit allem losschlagen, was sie haben. Völlig ungebremst. Leute bei Pax. Fast ein Dutzend. Ich bin ihr Rettungsanker und Kincaid wusste das. Ein Team sollte die Liste holen und sie ausschalten. Vielleicht. Entweder das oder das Team sollte sie rausholen. Ihre Tasche war gepackt und fertig. Ich habe immer eine gepackte Tasche. Du wolltest uns töten. Nein, Willst so du war das leugnen, nicht. dass du B-21er gerufen hast, um uns Das war wegzubomben? die schwerste Entscheidung in meiner gesamten Karriere. Du hast Pax erschaffen. Du hast das Geld abgezweigt und Agenten für deine eigene Privatarmee ausgebildet. Nicht privat. Sie war genehmigt. Glaubst du, ich habe Pax allein geschaffen? Es wächst seit einer Generation. Dank etablierter politischer Kräfte der Rüstungsindustrie und der CIA. Alle hatten gemeinsame Interessen. Ich bin ein Teil davon, aber nur ein Teil. Die USA brauchten immer schon irgendeinen Feind. Das hält sie zusammen. An Feinden mangelt es uns nicht. Kein Scheiß. Viel zu chaotisch. Pax vereinte alle Flaggenverbrenner, Satansanbeter und Amerika-Verteufler auf dem ganzen Planeten in einer Gruppe. Dazu Gerüchte von Atombomben oder NXC und fertig ist der gemeinsame Feind. Bis einer deiner sorgfältig gezüchteten Leute das Ruder übernimmt. Wir sollen glauben, die CIA hat Pax erschaffen? Frag Hemlock. Er weiß es. Leck mich doch. Ich denke, du wolltest uns töten, weil Kincaid die Wahrheit gesagt hat. Ich denke, du wolltest deine Taten verschleiern. Sie ist zu gefährlich für das Land. Als Patriot sollte man sie wie Brennholz verschnüren und einfach liegen lassen. Ich werde niemanden hinrichten. Wir richten niemanden hin. Wartet, wartet. Meine Leute bleiben meine Leute. Sie reden nur mit mir. Sicher, dass die noch für sie arbeiten? Alle, die dachten, sie wären klüger als ich, sind mittlerweile nicht mehr am Leben. Und ich musste nie einen Abzug betätigen. Eure Ex-Film muss über Hemlocks Kontakte gelaufen sein. Wahrscheinlich erzählen sie dir gerade, dass du mich ausliefern sollst, aber ich sage dir, wenn du das wirklich machst, werden sie mich auslöschen. Unser Wagen. Wie lautet der Plan, Boss? Sie hat Pax miterschaffen. Ihr Mann Kincaid hat Projekt Welles gestohlen. Er war wegen ihr vor Ort. Hat Pax NXC geliefert und wollte den Präsidenten töten. Und er hat Carter getötet. Nicht nur, dass sie uns auslöschen wollte. Sie ist mit unserem schlimmsten Feind seit Jahrzehnten befreundet. Jeder Atemzug von ihr ist eine weitere Gelegenheit, sie zu manipulieren. Falls es nur sie ist, aber wir wissen nicht, wie hoch das geht. Willst du einen Krieg mit der CIA anfangen? Nein, ich will einen Krieg Wie beenden. soll sie uns dann nützlich sein? Das ist hier nicht die verdammte Frage! Verstanden. Sie haben gerade den Befehl erhalten, richtig? Boss, Ist offiziell. Ich weiß, was zu tun ist. Also, wir gehen. Der Regen hat aufgehört. Der Sturm ist vorbei. nein. Das ist nur eine Pause.
Das Schlimmste kommt noch. Warte, Es gibt nichts mehr zu sagen.